Das lüsterne Wildschwein. Zu seinem Sohn im Walde spricht der Holzknecht. Hansel, fürcht dich nicht. Ich muss zur Arbeit, du bleibst hier. Und siehdest die Kartoffeln mir. Der Hans lässt sich's nicht zweimal sagen. Beginnet Holz herbeizutragen. Und denkt, wie ich schon oft getan. Ich schüre jetzt ein Feuer an. Doch plötzlich horch nur. Was ist das? Im nahen Busche raschelt was. Ein Wildschwein ist's, hier ist es schon. Der Hansel lauft voll Schreck davon. Indessen Hans zum Vater lauft. Das Wildschwein ganz behaglich sauft. Bis es dem Ding kommt auf die Spur. Das ist gemeines Wasser nur. Und als der Hans gekommen kaum auf seinem Weg zum nächsten Baum hat, was dem Wildschwein besser schmeckt, ist die Kartoffeln schon entdeckt. Wie nun der Hans verschwunden ist, das Wildschwein immer tiefer frisst, sich in den hohen Topf hinein. Gefräßig ist ja jedes Schwein. Doch allzu lüstern tut nicht gut. Das Wildschwein hat bald einen Hut. Denn fest steckt im Kartoffeltopf auf einmal jetzt sein dicker Kopf. Und wie der Holzknecht mit Geschrei vom Hans geholt nun kommt herbei, enteilt das Wildschwein mit Gebrumm und wirft dabei den Kessel um. Doch weil's nicht sehen kann auf der Flucht, rennt es sich an mit solcher Wucht, dass es geprellt nach rückwärts fliegt und bald des Holzknechts Schlag erliegt. Heim trägt der Holzknecht froh das Schwein, der Hans den Kessel hinterdrein. Und von dem Ganzen die Moral: Zu lüstern schadet jedes Mal.